Ja, grüß eich. Ja, ich sag einmal guten Morgen, weil es ist noch zeitig in der Früh. Ja, ich hab schon heute eben ganz in der Früh schon im Wohnzimmer ein Gedicht geschrieben. Ganze Nacht ist mir das durch den Schädel gegangen, Hirnschächer bis zum Geht-nicht-mehr. Jetzt hab ich's endlich auf Papier gebracht, sagt man so schön, ne? Wurscht. Ah ja, das Gedicht heißt, ah, gescheißen, das hat ja gar keinen Titel. Moment, bevor ich zum Lesen anfang, mach ich noch ein Kaffeeschluckerl. Weil um die Zeit schmeckt mir noch kein Bier. Aha, sehr gutes. Okay, gehen wir's an. Gestern war ich im Café Oral. Ein super Lokal. Die Kellnerin hat mir einen geblasen. Phänomenal. Ich hab sie die Goschen gepuddert. Total brutal. Aber sie hat gesagt, vampirgenial. Plötzlich ist mir gekommen, ich hab angespritzt, brachial. Das Lokal war der reinste Spermasaal. Und das Blasengerl ist geschwommen und geschwommen und dann gluck, gluck untergegangen. Ertrunken im Café Oral. Welch Totenmahl. Was? Es war kein lustiges Gedicht, sondern eher ein tragisches, ne? Aber es gefällt mir. Ich glaub, das hört sich ganz gut an, ne? So, danke fürs Zuhören. Ah ja, was da grad hört, also die Hintergrundmusik, das nennt man Smooth Jazz. Das hör ich mir lieber an als die Schreihälse in die Radiosender. Also, bis zum nächsten Mal. Grüß euch.